Hallo Leute und willkommen zu Part 5 von Star Stable. Im letzten Part haben wir ja Südhof gemacht, bis zum Transporter freischalten. Und jetzt sind wir da in Silverglade Village und machen die Hauptquest mal weiter. Mal schauen, wie weit ich komme bis zum nächsten Tagesblocker. 170 XP, jetzt kommen wieder die viel XP. Liefere die Plätzchen beim Schloss ab. Schlosstor. Dann gehen wir halt wieder retour, wenn da niemand aufmacht. Jetzt müssen wir zum Landgut rauf. Vorsichtig reiten, ja, kannst denken. Vollgas. Ah, Star Stable ist einfach irgendwie magisch. Das ist ein Spieler, hä? Was macht denn die? Und da wären wir bei der Baroness. Das Auto ist auch heftig. Sprich mit Judy beim Silverglade Reitcenter. Das ist sie, hä? Also, die Hauptstory ist, hilft dem. Genau, Bären. Da. Heuge, Pflege und Boxausmist. Okay, also das Normale halt. Prüfe die Wasserleitungen. Ja, das ist das. Hoi Sabine. Okay, finde die undichten Stellen und drehen an 8 Stellen ins Wasser. Okay. Das sind aber ein bisschen gröber undicht. So. Dann da hat's noch einen. Und dann noch die anderen 6. Sind alle irgendwo da hinten. Dann ist das da unten oder da oben? Ah, da unten ist's. Perfekt. Und die letzten 2 sind irgendwo da hinten. Moment, ich mach zuerst den da. So, das wäre all. Überprüfe die Wasserleitung, ist abgeschlossen. Level up! Yay, Level 8! Wuhu! Die nächste Hauptquest ist... Gut, dann nimm Bodenproben und Weinreben. Die sind wahrscheinlich dahinter. Im Moment, das ist der andere. Dann ist die Quest da hinten. Moment, gibt's da irgendwo einen Coiffeur? Das wär cool. Kartensymbole. Schönheitssalon. Gibt's da oben? Da gibt's einen. Ich will mal schauen, was es da für Frisuren gibt. Ich möchte eben mal eine andere haben. So. Friseur, was gibt's da Schönes? Okay, zusammengebundene Haare. Dann mit so einem Dings. Ist auch oft nicht. Ja. Ah, die gefallen mir nicht. Ah, das sind die, die ich auf meinem Hauptaccount, glaub ich, habe. Weil die, das sind sicher noch mega toll. Oder die da. Nein, irgendwie. Die am meisten, oder? Mal schauen. Ich habe eine neue Frisur. Salut, das bin jetzt ich, das ist die Vanny. Ah, wie herzig. Ja, ich denke, die passt am meisten. Okay, dann machen wir die Story weiter. Genau, der war dahinter gewesen. So. Gerade beide sind da. Boden. Das ist das Instrument. Okay. Gut, jetzt kann ich ja den Schönheitssalon wieder rausnehmen. Okay, also machen wir... Oh, sorry. Pink Castles Army. Okay, die haben wohl grad CT. CT heißt eigentlich Computertomographie. Also ein Hirnscan, nicht Clubtreffen. Ach. Moment, sind dahinter, oder? Wahrscheinlich schon, oder? Ah, da ist's. Moment, da hinten ist er gewesen, genau. So, und ich meine, ein Trieb. Was ist denn das? Ah, so etwas. Okay. Was ist die nächste Hauptstory? Der reitende Klempner? Bei der Judy. Jetzt tun wir die noch reparieren. Ich fange mal wieder da unten an. Okay, jetzt habe ich da alles erledigt. So. Und das Nächste ist wahrscheinlich das mit der Berichterstattung der Baroness. Okay, die ist jetzt da, hä? In dem Fall. Huch, ah! Ah, da ist sie. Okay, da haben wir schon mal den ersten Tagesblock. Ah, ja, überprüfe die Galoppstrecke. Dann habe ich gedacht, gehen wir noch runter zu der Starshine oder Silverglade Village. Machen wir zuerst Silverglade Village. Da gibt es auch noch ein paar Quests, die relativ viel geben. So, also, ja, die Quest, die hinten beim Transporter ist nämlich. Es sind ja nochmal Leute mit einem CT. So, Leute haben richtig viel Computertomographie. Es ist so bescheuert. Ach, also, was soll ich da sagen? So, Schneider Dexton. Benny, wie geht es dir? Okay. Finde den Schäfer und frage nach Wolle. Okay. Dann reiten wir doch mal zu dem. Benutze die Scheren. Gut, dann nehmen wir eine Schere. Die Schäfli. Ah, man muss nur vier, okay. Dann machen wir doch gerade das da. Die vier, so. Okay, dann zurück zum Silverglade Village. So, da sind wir wieder, Dexton. Okay, das ist jetzt so gerade alles gsi. Okay, dann gehen wir mal zu der Starshine Ranch. Gut, und da wären wir. Starshine Ranch. Okay, wo fange ich an? Machen wir zuerst mal das da unten. Oh, nein, warte, ist weiter oben. Oder zuerst die da, oder? Welche macht zuerst? Ich bin überfordert. Was ist das? Longieren. Soll ich das mal machen? Es gibt nur Pferde-XP, nein, ich mach das nicht. Oder noch nicht, irgendwann muss ich es eh machen. Dann hat's da Quest. Machen wir die doch einmal. Volle Western Party. Es gibt 150 XP. Gut, dann machen wir das doch einmal. Ups. Schon mal in den ersten reingelaufen, läuft schon mal super. Und in nein, der hat mich jetzt nicht verlangsamt. Der hat's auch nicht. Ah, das sind schon ein bisschen viel. Dann einmal da drüber. Weil, da bin ich am Anfang so oft einfach falsch geredet, weil ich nicht gewusst habe, dass man da drüber springen muss. Für ein paar Hühner mehr. Oh, es gibt auch wieder 150. Wie cool, es gibt so viel XP. Das ist echt toll. Dann sind wir bald in der Hälfte zu Level 9. Wie cool. Und fertig. 1,40. Hey, hey. So. Gut, was passt mir zum... Oh, das Blaue. Ist einfach nur ein Accessoire. Haben wir doch das. Das ist cool. Okay, dann gehen wir mal dahinter. Das dürfte der Typ da sein. Der Josh. Wow. Einfach nichts. Ich sag einfach nichts. Okay. Ja. Josh, alles okay bei dir? Und ich kann einen Bug, oder was ist da los? Ich kann mich nicht bewegen. Ich kann nicht laufen. Absteigen kann ich auch nicht. Ich kann gar nicht machen. Nicht einmal es funktioniert. Abholen lassen hilft auch nicht. Ja, super. Leute, ich habe einen Bug. Yay! Ich muss das Spiel schnell neu starten. Gut, dann sehen wir uns grad wieder. Oder hören wir besser. Ach, es ist so, du bist so mühsam. Da bin ich wieder. Salut Leute. Ah, da kommt das Kätzli. Soll ich zuerst machen wir zuerst die Katze? Was ist denn mit dir? Ach jö. Streichle die Katze. Gott, wie cute. Ein verirrtes Kätzchen. Dori, bring mich nach Fort Pinta zurück. Oh jö, du willst nach Fort Pinta. Na, dann machen wir das doch. Aber zuerst will ich da den Quest machen. Ach jö, bist du süß. So, bitte nicht schon wieder verpackt sein, okay? Bitte nicht. Oh, schon besser. Gut, dann machen wir noch die Quest da unten oder dahinter oder wie auch immer. Und mal schauen, was die will. So, die Mary. Gut, und jetzt gehen wir nach Fort Pinta. Aber zuerst noch den Flachs einsammeln und dann schnell den Transporter nach Fort Pinta nehmen. Weil ich habe noch knapp 7000 Schilling, okay. Na, Dori. Oh mein Gott, wie süß. Oh je. Gut, was muss ich jetzt machen? Ist die Quest jetzt fertig? Okay, Ich will da nochmal schnell zum Haarsalon. Nur zum Schauen aus reiner Neugier. Vielleicht hat der ja etwas Tolles. Und etwas, was passt, vielleicht. Oh mein Gott, die wäre noch besser. Oh, wieso habe ich die nicht vorentdeckt? Gut, das ist gekauft. Die kann ich sogar mit Schilling kaufen. Ja, perfekt. Jetzt ausstatten. So, dann macht man noch Aussehen. Das ist einmal gratis. Ich möchte eben meinen Charakter ein bisschen dünner machen. Weil der tut nicht mich darstellen, sondern jemand anders. Nehmen wir den da. So, und schon ist sehr gut. Das ist nicht eine Hautfarbe, Gesicht, Augenfarbe, Augenbrauen, Augenbrauen. Ja, das ist okay. So. Haben wir noch schnell spontan unseren Charakter geändert. So, den Kosmetik hat es da vielleicht noch. Oh, das ist aber auch schön. Oh, das gefällt mir auch. Okay, dann lassen wir das so, wie es gerade ist. Ah, die Frisur ist toll. Ah, wie cool. Now playing. Ich bin aber nicht in der Disco. Oh, die passt voll. Lässig. Okay, dann starten wir schon etwas in Firgrove. Hauptstory ist der Everwind-Fall, also bei der Baroness. Gehen wir da oben. Gut, dann gehen wir wieder zum Landgut und übernachten dort mal eine Runde. Silverglade Landgut. So. Okay, oh, was ist denn da los? Es sind gerade richtig viel. Lüge, Ei. Okay. Ei, ei. Pink Castle. Die macht ja richtig viel. Ei, ei. Gut, also dann tun wir da übernachten, macht die das Story ein bisschen weiter. Dann ab zu der Baroness. Wo sind die weg? Sind einfach. Ah, die sind noch da. Okay. Wir haben richtig viele Pink Drachen inzwischen. Die sind so richtig suchten. Gut. Oh, der Pink Drache ist schon cute. Oh, süß. Ich hätte das so gerne auch. Ich bin ja bald Level 12. Es geht zwar noch ein Zeitchen, aber naja. Weißt du was, wenn wir schon da sind, machen wir doch noch schnell die Quest. Ich glaube, da muss man nur schnell reden, oder? Ich bin mir gerade nicht so sicher. Sprich mit Herrn Campbell. Gut, und einfach so 85 XP abgestaubt. Drehe eine Runde auf der Rennstrecke. Okay. Einmal eine Runde auf der Rennstrecke drüllen. Was? Oh nein, unsichtbare Hindernis. Das ist ja grossartig. Genau, ich hatte das beim letzten Account auch gehabt. Die sind einfach unsichtbar. Da ist aber nichts. Aber es hat eine Hitbox. Ja nein, ich komm da nicht durch. Was soll das? Das ist unfair. Unsichtbare Hitboxen. Gehen wir mal den ganzen Rand an. Vielleicht ist da ja nichts. Da ist etwas. Springen wir einfach mal ein bisschen random. Hoffe, dass ich es hinkriege. Nein, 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 komm schon, ich will da drüber. So. Okay, läuft relativ gut bis jetzt da. Okay, ich komme relativ nicht gut durch. Komm schon, wenn ich jetzt. Ja, super. Wo ist das Hindernis? Oh Mann, das nervt. Gehen wir halt aussen rundum, meine Güte. Wenn das andere nicht machbar ist. Oh Mann, die Hindernisse nerven. Ich sehe die nicht. Wieso sind denn die unsichtbar? Na komm. So, geschafft. Puh. Okay, jetzt muss ich zu der Baroness wieder, oder? Ja, sieht so aus. Ah, die sind allgemein unsichtbar, nicht nur beim Rennen. Okay. So, und da sind wir wieder. Weil das Geröll, das war gar kein Geröll gewesen. Das war unsichtbar gewesen. Okay, für eine neue Aufgabe zum Reitcenter. Machen wir das doch. Ah, der Alex ist da. Salut, Alex. Pferde auf der Flucht und Analyse abgeschlossen. Ist das? Wessen Pferd ist das? Ist das die, wo da drin ist? Ja, genau. Okay, jetzt müssen wir grad direkt Sabine fragen. Sabine, hallo, ich habe eine Frage an dich. Und wieder zu der Tyra. Oh, ich bin bald Level 9 und ich einfach über das Ross. Okay, und jetzt Weingartenrennen mit Pauline. Okay, das ist die da unten, oder? Da kann ich eigentlich gerade da durch. So. Oh, das geht auch wieder über 100. So, und das hätten wir nach über 2 Minuten auch erledigt. Das dauert einfach so lang. Okay. Dann die nächste Hauptstory geht weiter beim Klippenbezirk, bei der Sabine. Ist sie wieder da oben oder wo ist denn die? Klippenbezirk, das ist doch da. Ah, das ist sie in dem Fall, okay. In dem Fall doch dahinter. Oder? Nein, das ist doch eine andere Quest. Okay, wie viel XP gibt es? Bei der Arbeitsreitweise? 20. Ja, machen wir das einmal, ist besser als nichts. Ich kenne es inzwischen einigermaßen, weil ich das auch noch schon über gemacht habe. Ich finde die Musik so entspannend. Das ist echt toll. Gut. Jetzt haben wir das auch wieder erledigt. So, dali. Dann jetzt nochmal eine Quest. Challenge Runde 2. Es geht auch wieder 20. Gut, dann machen wir das auch noch schnell. Und dann hätten wir das. So. Auch wieder fast eine Minute. Gut. Aber es sind doch immerhin 20 XP. Ah, könnte das aber auch das Klippenbezirk sein? Weil da ist nämlich eine Quest. Ist die da? Hä? Na komm, Vanilla. Jetzt stehen bleiben. Ah, da! Ja, so. Habe ich die vorher einfach übersehen, oder? Ein Brief für den Justin. Ab nach Moorland. Dann ich gerne mein Heimi. So, Justin, ich habe etwas für dich. Nämlich einen Brief. Mir geht's gut auf dem Land gut. Aber Level 9. Okay, was ist der Thomas? Oh, nur eine 50 XP. Yes. Jetzt ein Level 9. Bald kann ich die neue Ausrüstung anlegen. Wuhu! Und ein neues Ross kaufen. Obwohl, das hätte ich schon vorher können, aber jetzt habe ich eine größere Auswahl mit Level 9. Wo geht denn der durch? Ah, schauen, ob der Justin wirklich weg ist, oder? Ja. Und? Yay! Ist Level 10, das ist eins weiter wie ich. Okay, zurück zum Landgut. Also, Baroness. Nochmal Baroness. Der Wichtigtuerin, okay. Ah, der Alex ist damit gemeint. So. Okay, dann im nächsten Part werden wir die neue Ausrüstung anlegen, die ich durch Lade eine Freundin ein bekommen habe. Und einen Pferdekauf gibt's dann. Und ja, wir spielen hier die Hauptstory weiter. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.